Chef, keine Capri-Sonne mehr da. Man hat uns beklaut. Da kann ich meinen Laden ja bald dicht machen. Chef, ich besorg uns den Samt. Los, aufblasen. Polizei, ihr seid umstellt. Capri-Sonne, da steckt was drin. Waren das wirklich die Ballen? Die neue Capri-Sonne muss hier irgendwo sein. Auf, auf Flix. Hier, die Safari-Früchte, wir haben sie. Irrtum, wir haben euch. Jeder will sie. Die neuen Safari-Früchte von Capri-Sonne.